Und herzlich willkommen zurück zum Let's Play Life is Strange 2. Immer noch mit dem Leo. Ja, wir sind wieder da beim fröhlichen, wie soll man sagen, Hanfplantagen-Arbeitswesen, in das wir hier eingelernt werden. Kaufmann für Drogenverarbeitung. Ich kann jetzt nie wieder ohne ein wenig Charme auf die Tasten A und D schauen, aber... Also ich werde auf jeden Fall mir dieses Spiel extra nochmal runterladen, um diese entspannende Arbeit nochmal vollziehen zu dürfen. Und weißt du, was richtig gut ist? Also was man dann auch machen kann? Du kannst deinen eigenen Rekord immer wieder versuchen zu toppen. An wie viele Blüten schaffst du, weißt du? Ja, ich glaube, das ist gedeckelt, aber wäre natürlich ein guter, eine Möglichkeit, ja. Zumindest könntest du versuchen, es mit keinem Fehler zu schaffen. Genau, also mir sind ja ein paar Fehler unterlaufen, deswegen spiele ich das jetzt einfach nochmal für euch. Müsst eigentlich das komplette Spiel einfach nochmal von vorne anfangen. Ja, ne, irgendwie finde ich auch, wir haben hier irgendwie was falsch gemacht. Stell dir mal vor, das wäre ein Let's Play, so, du spielst Life is Strange 2, aber jedes Mal, wenn du so ein Quick-Time-Event verkackst, musst du komplett von vorne anfangen. Um Gottes Willen. Also auch vorhin mit dem Werfen vom Messer. Oh, wenn du da nicht in die Mitte triffst, so, dann musst du nochmal komplett von vorne anfangen. Ja, dann wäre das Let's Play genau an dieser Stelle beendet gewesen. Das wäre dann einfach, nee, das musst du dann durchziehen. Und was kriege ich dafür? Nix. Hallo, du machst das hier doch aus Spaß. Das ist doch dein Hobby. Hä? Oh, du benutzt immer so krass schwere Fremdwörter, die verstehe ich irgendwie nicht. Hobby, Spaß, keine Ahnung. Ja, seitdem ich Life is Strange spiele, sind die auch aus meinem Wörterschatz, aus meinem Wortschatz verschwunden, bestimmt. Ja, aber wir ziehen ja weiter durch, ne? Deswegen hier, viel Spaß. Hat die uns gerade gehauen? Wieso sitzt der Hund vorne? Cheer up, my little Sean. Weil das ganze Gesocke hinten auf der Ladefläche sitzt. Dann kann doch der Hund vorne schön den Platz haben. It's not as bad as you think. Other farms in the area is just straight down exploit your ass. You gotta be careful with those scissors. They're sharp as fuck. Yeah, no shit. Ist das jetzt deren Ernst? Scars, but you'll get it. Part of the fun. Ain't sexier. Oh Gott. Oh, diese Anspielungen later, immer. Big Joe. Smile, asshole. Der müsste jetzt nochmal zurückkommen und dem die Scheiße rausprügeln. Scheiß mit einem 16, also. Ja. Familienfehde, Daniel hat rum. Daniel hat rumgeheult. Daniel acting like a brat. It gets old, man. At least Hannah and Cass were there to provide the entertainment. Yeah. They love to start shit with each other. Then get high. Short-term memory loss. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott, mir scheißegal, ich hab gar nicht mitgekriegt, worüber die sich unterhalten haben, ich musste schneiden. He ruined the day. I got that from his speech, yeah. He's having a hard time with his own bosses. This isn't Silicon Valley. You should know better then. Threats don't make people work better. I feel you, Sean. As always. That's why you're such a good fit for the family. You totally hooked us up. A job, cash, friends, safety. John, everybody's cool with you two. Daniel is your secret weapon. I don't know. He's way too young for this bullshit. You gotta be zen about this. The more you try and control him, the less you have. It's deep, huh? Swear, he acts just like me. That's how I know he's smart. He's also got a kick-ass hermano. Yeah, my brothers are like that. Boah, ich interessiere mich nicht für seine Geschichte, also nehmen wir das. Maybe. Bitte, danke. But he doesn't listen to me anymore. Don't worry. You're in a new group. He's trying to fit in on his own. Bet you're doing it too. Mm-hmm. Trying to be your own person, not just Daniel's big brother. Sure, but I try to be both, you know? You're a good guy, Sean Diaz. You just need to trust yourself more.
I know losing your family is tough, but the world is yours to create a new one. You know what I mean? Yeah. I was pretty sheltered growing up, but now I'm starting to totally love seeing the world. Well, going to Mexico is the ultimate road trip. Ich rede mit dem nicht. Ich hab gar keinen Bock, mit dem zu reden. Dem hat das Kiffen irgendwie das Hirn zerstört. Keine Ahnung. Ja, aber voll und ganz. Therapy's over. Oh. Das war Therapie? Um Gottes Willen, da bin ich ja jetzt noch kranker als vorher. It's cool, you're doing your part, huh? Finally. Oh Gott, die sinkt schon wieder weg hier. So, was soll ich machen? Wasserkanister hat er gesagt für die Dusche, ne? Kann ich auf Klo gehen? Das sind die Toten. Alter, ist das ekelhaft. Da musst du erstmal reinkriechen und dich dann auf so einen Eimer setzen? Oder ja, warum macht man da ein Zelt raus? Das stinkt doch wie Scheiße da drin. Ja, und vor allen Dingen, wieso leert man dann den Eimer nicht aus? Das ist ein riesiger Wald. Du kannst da hinten eine Grube buddeln und dann kippst du die Eimer da rein. Dann machst du da einen Donnerbalken drüber und dann kackst ja, du ja, oder einen Donnerbalken, ja. Also, oh also, Gott. Ich hab neulich im Westen nichts Neues gesehen, ja, den Film. Hannah. Und die haben das besser hinbekommen. Wir waren im Krieg, Alter. Das wäre der Wahnsinn, echt. Wir können mit Daniel sprechen. Daniel einfach mit Geschirr spülen. Hilfe anbieten, um Hilfe. Der macht doch endlich mal was. Da werde ich ihm weder helfen, noch ihn davon ablenken. Ja. So, ich soll jetzt, warte mal, gucken, Wasservorräte für die Küche und Dusche auffüllen. Und woraus nehme ich das? Aus dem Toilettenwasser, oder? Oh, guck mal, da liegt ein Brief. Must be tough to be so far away from your sister. Ja, ne? Okay, Jack. Hello, Dolly. Oder willst du die Karte vorlesen? Leo, hast du Bock? Was ist das für eine Frage, Alter? Aber, ja, okay. Alles Gute zum Geburtstag, Sarah. Es tut mir leid, dass ich nicht da bin, um all deinen Kuchen zu essen und deine Geschenke zu öffnen. Ich hoffe, du hast eine tolle Feier mit meinem Papa und deinen Freunden. Ich kann es kaum erwarten, dich wiederzusehen und dir all meine coolen Fotos von Kalifornien zu zeigen. Ich rufe dich an, wenn ich die Gelegenheit bekomme, um Happy Birthday zu singen. Dein Bruder Jack. Danke, das war wunderschön. Und ich ja. habe den Charakter so richtig gefühlt. Ja, ne? In deiner Darbietung, ja. Ja, ja danke. Ja. Habe ich mir Mühe gegeben. Ah, hat man gemerkt. Finde ich sehr gut. So, Wasserkanister. Ich wollte sagen, kann der den überhaupt tragen? Oh, jetzt muss ich hier auch noch was drücken. Kann ich loslassen und er kriegt den selber auf den Kopf? Oder so? Was ist das für ein Kanister? Let's get these Wasser. Into the kitchen and shower. Oh, jetzt kann ich nicht mal rennen. Oh! Und jetzt Daniel hinten gegen den Rücken. Es war ein Unfall. Oh mein Gott. I think I made some good trims today. And talking with the girls as always. Guck mal, vor allem, man muss auch zwei Wasserkanister machen, ne? Das heißt, du machst den Dreck jetzt hier zweimal. Schon wieder. Das ist alles Blödsinn, der das Spiel künstlich in die Länge zieht. Ja, und er ist halt nicht sonderlich interessant. Ja. Ja. Und danach gehen wir mal zur singenden Heulboje da hinten und fragen, was so geht. Oder so ähnlich. It is nicer here than other places we saw. Too many junkies and homeless. Ja, zum Glück gibt's die hier nicht. No home. Damn. Trimming is hard. How do these guys keep coming back? Hat er wirklich gerade gesagt, dass das mit der Schere rumgefuchtelt da schwere Arbeit ist? Final. Junge. Ja.
Wenn du noch nie gearbeitet hast. Ja, wenn man noch nie gearbeitet hat vorher. Naja gut, das ist ein junger Kerl. Halt die Fresse! I won't. See you there. So. I do love these trees. Ancient and majestic. Ach stimmt, wir haben ja der kleinen Kackbratze versprochen, dass wir mit ihm üben. Ja, machen wir nicht. Komm, wir vergessen ihn. Ja, wir lassen ihn einfach vorgehen und vielleicht passiert ja ein Unglück. Oh, guck mal, Cassidy und Finn. Oh Gott. Hat der schon wieder sein Messer in der Hand oder was ist? Ah ne, ist ein Stock. Okay. Er schnitzt vielleicht, ne? Boah, ich hab halt auch keinen Bock, irgendwie mit denen zu reden, ne? Sitzen und zeichnen. Oh, wir können mal wieder zeichnen. Was ist denn da los? Der Wahnsinn. Nach wie viel Stunden Spielzeit besteht mal wieder die Möglichkeit? Zeichnen den Typen. Time to take the pen, dude. Ich kapier das immer noch nicht mit dem Zeichnen. Erhalten und bewegen. Ach so! Hä? Wo? Ach Gott, okay. Wow. Oh, das riecht heftig, ne? Siehst du, wie gut ich das mache? Finn's Attitude is so nonchalant. Ist ein Naturtalent. Oh, danke. Like he's not bothered by anything. Ja, weil er sich um nichts Gedanken macht. Hm. Pretty good. But I can add more details if I want. Okay, got it. So. Die kommt jetzt und sieht, dass ich gar nicht sie gemalt habe. Man, you are so focused when you draw. That's cute. Yeah, thanks. Let me be the judge. Whoa, whoa, give it back, please. Cassidy, do not even look. Whoa, down, boy. Really, Sean? I didn't mean to freak. Stop this tortured artist shit. Share it. Come on. Fuck. You're good. Oh, no way. That looks exactly like him. He would love it. Don't you think that's weird? Sieht aus wie ein Anime-Charakter. Yeah. Don't overthink everything, Sean Diaz. Well, I could never draw like that. What's your secret? Leute wie du, Alter, halt dein Maul. I just keep trying to get better. I would draw no matter what. That's schön, dass du meine Gedankenstimme ab und zu mal sprichst. Yeah, same here. Ja, also echt, das ist eine dumme Aussage. Ja. Wird die jetzt gemalt werden? Was ist great for inspiration. Oh Gott. These redwoods, the fog, the ocean. Smells like shit. And freedom. Nee, es riecht nach den Toiletten, die da hinten vor sich hin gammeln. Yeah, das ist der Geruch von Toiletten. Ach so. Fuckers like Meryl. Most of the year it's just us. The road and us. Yeah, but life isn't easy going from place to place. I don't know how you do it. I mean, I do because we did, but it's still hard. Hope we can just get to Mexico. Oh, you will. You guys came a long way already. You're tougher than you think. I mean, the trick in this country is just to survive. I guess. Ist das nicht überall der Trick, wenn man auf der Straße lebt? I want a base. Will you ever go back to Texas? Going back to all the crap I left behind? No way. So, tell me. What do you miss about your old life? Es geht dich ein Scheißdreck an. Being carefree. Like, I miss not having to worry about Daniel 24/7. Just want him to be safe. He's not gonna have what I had. Probably not. Yeah. But things change. Right? Yep. So keep moving forward.
You have a good heart, Sean. I think you could use some alone time. See you later. Das ist aber auch schön, wenn du keinen Bock mehr hast, mit jemandem zu reden. Ich glaube, du brauchst ein bisschen Zeit für dich. Tschüss. Ja. Selbst die hat die Schnauze voll von uns. Ich dachte gerade, da sitzt jetzt ein Kerl. Ich weiß. Oh Gott, jetzt geht vielleicht identifiziert sie sich jetzt als Kerl. Das ist doch absolut schön. Das tolerieren wir doch. Klar. So, weg hier. Nein, dann gehst du zu Daniel. Okay. Nein, ich guck nur, ob der Baumstamm schon auf ihn gefallen ist. Oh, wir können doch machen, Daniel, heb mal diesen Baumstamm hier auf und balanciere ihn über deinen Kopf. Leg ihn auf dich genau. drauf. So, wir machen heute die harte Prüfung deiner Kräfte und so. Ich wette, es passiert jetzt wieder was Pseudodramatisches oder so. Irgendwer kriegt das jetzt entweder mit oder irgendwas passiert. Mit diesem, oh, wir müssen das jetzt testen, unsere Fähigkeiten. Das Spiel, das schnarcht schon wieder auf der halben Arschbacke. Jetzt muss wieder irgendwas Dramatisches passieren. Ja, was überhaupt nicht erzwungen ist. Ja, genau. Oh, kann Daniel jetzt sein Wissen abrufen? Sweet. But can you do it without your power? Oh yeah. I can do better with my own skills now. Next level. Onward. Ready to rumble? I am so ready. Das ist das Stiegeheul, Alter. Hold up. Too many people over there. Let's hit the other side. Vor allem, wenn ihr auf der anderen Seite am Ufer steht, dann sieht man euch von hier trotzdem. Echt so. Das ergibt gar keinen Sinn. Aber gut, soll ich dem Bengel jetzt etwa helfen? The other side of that log looked secluded enough to be out of sight. Klar, Mann. Richtig guter Sichtschutz. Hey, can you move that tree trunk? Duh. What? Sollst du da nicht drüber kommst? Können wir den jetzt runterschubsen? Damn, you know what you're doing. Hey! Your face! Come on, I wasn't gonna drop it on you. Oh, ist das eine Kackplatze, ne? Funny, man. Okay. Ach, schaut, dass ihr einfach irgendwo anders hinmacht. Ja. Ach Gott, ich. Oh, die Waschbären. Think you can lift all those? Von da sehen sie die jetzt nicht? Oder. Oh Gott, ist. Nee. Ist okay. Wieso macht Daniel hier rechtsradikale Posen? Wehe, der tut der Familie Waschbär was an. Mit seinen dämlichen Steinen. Jetzt müsste so ein armer Angler da sein und die Steine alle an den Kopf kriegen. Da haben sie gleich den nächsten Mord am Hals. Ja. Whoa, Daniel, that's amazing. Aw, that's not hard. Ich geb dir gleich was Hartes. So, Rückhand. Genau. Here in the summer. Penny said it gets cold. Let's try this. Zerstörung? I want you to focus on these ugly mushrooms and blow them apart. Die sind nicht hässlich. Dude, die erfüllen mehr Zwecke als ihr beide. Wenn er so einen Pilz explodieren lassen kann, kann er dann auch Menschen explodieren lassen? Das wäre so schön. I'm waiting. Or maybe you... What the? Alter. Ich glaube, ja, das kann er. Come on. Find something else. Ich mag diesen Befehlston von dem Bengel nicht. Pick a rock. Any rock. Okay. And let's test your aiming system. Target in sight. Locked and loaded.
Jetzt muss ich den werfen. So, Daniel. What? Also in seinen Kopf, Alter. Ja. Was ist denn? Also, hä? Was zum? Hallo. Awesome. Angeber. Okay, you're good. Now, let's spice things up a bit. Bring it on. Ich schmeiß jetzt zwei Tannenzapfen und Daniel hat nur einen Stein. Naja, gut, okay. Oh. Holy shit. That was not a fair fight. That's right. What's next? That was some next level shit, Daniel. I can do anything now. Hey, don't go crazy. This is still a secret. You didn't tell anyone, did you? No way. Why would I? Not even Finn? No. Jeez, you don't even trust me. Whatever. What's wrong with you, man? I don't like this new emo Daniel. Das ist die Pubertät, die da kickt. You keep throwing your attitude at me for no reason. Oder ist der schon in der Pubertät, der Bengel? Sick of it. Ein bisschen jung eigentlich dafür, oder? Ja, doch, stimmt. Bin ich oder echt? Ist doch 10? 11? Ich weiß es nicht. Ist ja auch egal, auf jeden Fall. Na gut, dann ist er halt einfach nur eine Kackbratze. Ich hätte ja jetzt eine gute Ausrede für ihn gefunden, weil er, warum er so unausstehlich ist. Aber gut, wenn der Leo sagt, nee, dann können wir das halt so nicht machen. was wollen wir nehmen? Wollen wir ihm Finn ausreden? Ja, natürlich. Haben wir gesehen, wie der aussieht. Aber wenn, obwohl stimmt, wenn wir Finn ausreden, dann zieht es ihn bestimmt noch mehr zu Finn und das entzweit uns. Also yes! Listen, I think Finn is a bad influence on you. You're just jealous. Oh! Yeah, hell no. Why do you say that? Because you always show up whenever we hang out. You hate him. Knock it off. I do like Finn. I mean, never mind. That's it, enough. You're being a brat. Can't say anything without you having a shit fit. We're family. We still have a long way to go. And we have to go together, right? I know it sucks. But you have to grow up now. Und der jetzt eine Leiche aus dem See rausholt, ne? Vielleicht so. Oder entfahrt einfach. Daniel, stop it! Oh! Stop it, Daniel! No! Das fällt bestimmt keinem auf. Nee. Weint der schon wieder? Ja. I'm not a kid anymore. Boah, Alter. Oh, ich frage mich, ob Leute dieses Spiel spielen und wirklich denken, ah, oh, der Daniel, der Arme, oh, der hat so viel durchgemacht. Das ist so eine gute Geschichte. Ja, oh, die beiden Brüder, es ist so süß, die lieben sich. Oh, wie der sich kümmert um den. Oh, und Daniel, ach, der ist ein bisschen schwierig, aber das ist halt die schwierige Kindheit. Any chips left? Oh Gott. The whole fucking bag. Have another hit. Yeah, yeah. I packed a fat bowl. Halt die Fresse da hinten mit der scheiß Gitarre! You're getting tired, babe. You shouldn't have me. That a long death to leg ducks. I took both roads everywhere. Whoa. You see that shit? It's a fucking UFO! I'm serious, man, look! They're finally coming to take you back! It's giving.
ready. Ja, ich bin auch gleich ready, du. Ready für Klapse. Oder den Suizid. Wow, das war richtig. Tripped on a few words, können wir die Gitarre jetzt bitte ins Feuer werfen? I'm good. Good job, sis. Raucht die etwa nicht? Beautiful. Damn. Why you ain't rich and famous? I mean, you can hook us up. Oh. Thanks, everyone. I take ass, cash, or grass. Okay. Hint, hint. John, zum Glück war das was, wo man mischt. And pass it to your friend. Oh, wir wollen ja böse sein, aber zählt da jetzt Kiffen dazu oder nicht? Also ich würde alles tun, um nicht zu diesen Idioten dazuzugehören. Das stimmt. Nah, I'm good. No fucking way. Jeez. I was just joking. Ha ha. You better be. That is all for us. We must sleep. Ah. Die sind mir bitte die sympathischsten von allen. What is it? Ja, die scheinen auch die normalsten von denen zu sein. We'll party like rockstars tomorrow for our last night. Come on, one more round. Gonna sleep tight. Nacht, nehmt uns mit. Nehmt uns mit hier den Neonbisch. Every time you play that song, Cass, they see my poor black flag. Ich male jetzt einfach. I'm sorry. Who's black flag? It was my dog back in Colorado until last year. Yeah, something like that. A year ago, we were hopping a train, just me, Finn and Cass. Aber es ist wirklich so, als ob den Entwicklern jetzt eingefallen ist, dass wir ja malen konnten, ne? Ja, irgendwie schon. Das plötzlich jetzt schon das zweite Mal hintereinander, so. Also, Na, ich will... Dieses Mausbewegen habe ich auch nicht so richtig verstanden, ne? Jesus. Ja, ich sehe ihn chasing after the train. Hallo, können wir... Achso. Yapping at me. But I left them there. That's it. End of story. Hä? Hallo? Achso. Meine Güte, ey. Got him a better home. I think about that damn dog every day. Here's to Black Flag. Man, I miss Mushroom. That was our rescue dog. She didn't make it with us. Oh. Den haben wir nicht gerettet, den hast du geklaut. Ja. Bengel. Du bist schuld, dass er tot ist. Sorry, I ruined the mood. Don't worry, Hans. We can do worse. Let's hear everybody's worst. Hat ihn geklaut aus einem sicheren Zuhause und dann hat er den einfach rausgelassen. In eine Wildnis, einen kleinen Welpen. Oder werde ich gleich wieder zornig, wenn ich das höre. Penny? Daniel Hate Club. Den führen wir beide an. So. Krieg ich jetzt wieder eine Errungenschaft. Nee, kriege ich nicht. Doch, nee, doch nicht. Swings, delirious, self-harm, plain shit like that. You seem to get better with me. I think I love them. Ja, dann trink mal Bier. Said he never gave his trust in no one before. Wochenende! Wochenende! Genau, saufen! Saufen! Scheiß Arbeit! Endlich Wochenende! Dann zapfen wir auf den Weg. Ja! Ja! Oh Gott, stell mal vor, Daniel lässt die nicht explodieren. That was the last time I saw him. Now I gotta hold on to this fucking penny, just in case. Interessiert mich auch nicht. Jesus Christ. That sucks, brother. Shit like that happens. So, womit kann ich mich jetzt beschäftigen, um dieser Unterhaltung zu entgehen? Sure did. Uh-huh. I just hope he's okay. Trinken. Maybe I'll run into his crazy ass someday. Who knows? It's a small world. I hand him back the trust that he gave me. All right. Bad vibes indeed. Boah, juckt halt auch überhaupt nicht, was die da waren, gell? Nö. Jake? Please? Well, just don't laugh. I guess my worst memory is when I lost my faith. Yeah, you mentioned it. Gottes Willen. Können wir noch ein Bier haben, bitte? A true believer. Oh, ich bin betrunken oder was? I was raised in Haven Point, Nevada, small community. Ooh. We have this
Ja, mit drei Schluck Bier und ist betrunken. Ja. Weichei. She's intense. But for some reason, things. Wie der Spieler einen aber richtig zwingen will zu rauchen, ne? It kind of escalated. People said I was trouble. I couldn't get the answers. Even from my own folks. I know the feeling. I felt so lost. Wasn't sure what to believe anymore. So I left. Oh, God. I just needed to be alone for a while, you know? Find the truth by myself. I'm still looking for it. Jacob, my son. Maybe we are the truth you were looking for. I'm glad I found you guys. Sagt der ungewaschene Hippie. Vielleicht suchst du nach uns? Not until I get a signal from God, at least. I don't believe it. It's kind of dumb. Huh? Didn't want to be mean. Sorry. Don't worry. It's my cross to bear, as they say. What about you, Cassidy? Your turn. Pass. I already sang a song. Figures. What about you, Sean? You obviously don't have to talk about that shit show back in Seattle. But if you have something else... Whoa, no. No way, man. I'm too wasted. How about me? You're the man I was waiting for. It's... Ich hab Superkräfte. Not only... Das müsste der jetzt alles ausplaudern, so richtig so. Und ich habe meinem Opa nicht geholfen, als der Schrank auf ihn gefallen ist. I've let everyone down. Like Noah. Und der heult doch schon wieder. From Seattle. Das sind nicht deine Freunde gewesen, das waren Seans Freunde. And our doggy Mushroom was killed and taken away by a puma. Nee, weggeschleppt hast du ihn und getötet wurde er durch deine Nachlässigkeit. Again. He got hit by a car. I don't even know if he's alright. But more than anything. Ja, wegen dir. Hä, wer wurde vom Auto angefahren? Captain Spirit. Ach der? Stimmt, Jesus, ja. Man. Ja, weil er ihm glauben machen wollte, dass er Fähigkeiten hat. Richtig. I told you. I'd win. You didn't let anybody down. Life did. Oh, das ist auch immer so eine Klischee-Ausrede, wenn man nichts auf die Reihe gekriegt hat. Oh, Leben ist eben das Miststück. Ist das so? Das Schicksal ist ein Arschloch. Genau, das Schicksal war es. Nicht meine zweifelhaften Entscheidungen. Und ich habe mich ja bewusst entschieden, gesoxte zu werden. Nein, das Leben. Come on. Fucking oh, you started this shit, bitch. Wobei man aber auch sagen muss, dass Leute ja nicht von... Also ohne einen Anlass, einen gewissen Lebensstil oder einen gewissen Lebensweg einschlagen. Aber ist auch Memories. Are just lessons for the future. The future, huh? What's your big plan, Prophet? Want to know what my plan is? Nein. Picture this. A kick-ass beach house in Costa Rica. Sunshine, feet in the sand, sweet ocean view. We'd be one big, fucked up, happy, dysfunctional family. We just... Kann mir nichts Besseres vorstellen, Alter. Drink cocktails out of coconuts. Only thing we need is a little cash along the way. And then... Boom! Jesus fucking Christ. That's your dream? Beach house and coconuts? Können wir doch langsam mal anfangen, über Daniels Organe nachzudenken? This sounds like my folks' retirement plan in Florida. I don't need anything else than what we already have. Sure, we're working our asses right now, but we can beat it if we want. I'm not gonna settle down. No way. That's how shit starts, you know? When you start having things of your own, things you ought to defend. Property, land, family. What do you think you're missing out on now? Coconut cocktails? Well, agree to disagree, fucker. Man, I'm too high for your shit. It's time to crash. And penny goes down.
Peace out. Der Typ heißt Penny. Looks like we still have some booze left. Who's in? Oh, twist my arm. A teeny tiny drink. And we need to talk about Sean's hippie hair. Boy needs a real haircut. Oh, hell yes he does. Now it's your turn to get a trim. Karma. I'll call it a day, too. Night, everyone. Hey. Der Kerl ohne Emotionen. Are you ready for bed yet? Mit denen die schlafen gehen oder sich die Haare schneiden lassen? Oh, ich will nicht irgendwas mit Daniel machen. Ich hab wieder Bock, mit Daniel was zu machen, aber ich bock mir von denen die Haare schneiden zu lassen. Das wollte ich gerade sagen. Ich hab keinen Bock auf Daniel, aber ich würde nicht bei diesen Hippies bleiben. Aber Daniel kotzt mich mehr an als die, muss ich ehrlich sagen. So. Geh alleine. No, man. I'm gonna hang for a bit. You want me to walk back alone? Ja, geh alleine. So now you're a kid again? Have no fear. Finn is here. I'll walk you, little man. Sleep tight, Daniel. Yeah. Oh, sweet yeah. Dreams, sweetie. Now, you belong to us, Diaz. So, let's do something about that shaggy hair. Yeah. Die schneiden jetzt einfach so ein Topfschnitt. Das wäre so lustig. Ein Topf drauf und dann ringsrum einmal. Fine. Mit so einer Bastelschere. Attaboy. That's what I like to hear. Die wollen jetzt ernsthaft die Haare schneiden, die haben doch alle selber furchtbare Frisuren. Oder kriegt der jetzt auch so einen Sidecut, wie sie hat? I don't want to end up with a mullet. Or worse. Tell that to your stylist. Don't look at me, boy. I only cut weed. That means... Why, hello, laddie! Wo ist denn, hat er Daniel schon weggebracht? Ja, sehe ich so. Check, please. Den hat er schnell ins Gebüsch geschubst, wahrscheinlich. Step right up! No stress. You're talking to a pro. Just relax. Komplett besoffen einfach. Enjoy the buzz. Now, let's see. Hey! Hands off now. Kann ich einfach alles abrasieren? Whoa, whoa, whoa! Down, Finn! What the fuck are you doing? Stop! I said don't worry, Cassidy. Stop fooling around. Oh, God. Ha ha ha. Stand fucking straight. Nice. Looking oh good, Slick. Ich bin mal gespannt, wie das aussieht. Oh Gott, wenn die sagen, wir sehen gut aus, dann sehen wir wahrscheinlich furchtbar aus. McNam had a salon. Wie bei Mr. Bean einfach, ja, diese Straße einfach so. Ja. Yes, that's gone. Almost done. Voila. What's the verdict? Hot. Na, er sieht's ja nicht. Nice. Okay. Na, was sagst du? Hä? Wie sieht's aus? Ne? Sieht gut aus, oder? Ja. Oh. Alter, was ist das denn? Whoa. So hässlich. Aber es sieht besser aus als vorher, muss man sagen. Was? Naja, ich weiß nicht. Was? Na, obwohl. Naja, sieht jetzt so aus, als ob er dazugehört. Ja, eben. Ja. Vor allem, wie hat er mit der Schere so glatt rasiert, bitte? Ne, er hat, glaube ich, nur rasiert. Mit der Schere hat er gar nichts gemacht. Ach, der hat einen Rasierer abgebracht. Ja, der hat einen Rasierer. Hast du auch gehört? Ich hab nichts gehört. Oh, Leo. Just in case. Can y'all let me get some rest tonight? Sean won't be able to sleep either. Wie lange zusammen? Schlaft ihr nicht im selben Zelt? Hä? Wen fragt ihr jetzt, wie lange die zusammen sind? Das frage ich mir auch gerade, wen du. Wir fragen einfach. Cool. So, how long have you two been? Ach, der denkt, die beiden Mädels sind zusammen. Together. If you don't mind. What? What's so funny? Q? That look on your face? Hilarious. Yeah, Hans and I aren't together. Ach so. Sweetheart. We're just fuck buddies. Oh. Ach, guck mal, die sind Fickfreunde. We're pretty okay. Duh. Fuck who you wanna fuck. The end. Or don't. Nobody has to do anything if they're not into it. Yeah. We're not into the whole fucked up system. We make our own rules. You feel us, Sean? Or do we sound like depraved punks to you? Yep. Yep.
Nah, it just feels different. I'm new to all this. I don't get half the shit you guys talk about. I don't know shit about the world. Ich verstehe euch gar nicht. Was genau ist dieses Ficken? was ist Sex? Genau. Ich hab Kondome. Ich glaube, wenn er das sagt, wird er gleich aus dem Camp geschmissen. Sexuality in a blink takes a whole fucking reconstruction. Right. Does it mean you're into guys and all? That depends on the position. But Junge. Yeah, depends on the position. Take a number, heißt das, Sean. Er hält nicht gerne hin, so. Oder was genau soll uns das sagen? Was hat die eigentlich für einen Schlüssel um den Hals? Was hat Sean für eine Scheißfrisur? Oh, Leo. Das sieht aus, als hätte ihm irgendjemand eine Wurst auf den Kopf gekackt. Ja, es sieht scheiße aus, du hast recht. Aber was nehmen wir denn von dem Dreck hier? Einige Jungs sind so, stehe auf mich, machen wir nicht aus Days, hatte viele Freundinnen. Entscheid ja. Du das. Eins oder vier? Ja. Frage, ob er den miesen Poser spielt, obwohl er keine Ahnung hat, oder? Ich hab keine Ahnung. Mach mir nichts aus Dates. Ach. I'm just more into girls. Like Jen. Back in Seattle. She was so hot, man. So long. Oh shit, you had a Jen? There goes my chance. Sorry, bro, but you never stood a chance. Oh, stop ruining everything. Okay, siehst du, ich sag doch, der war scharf auf uns. Lot of work tomorrow. Ja, das war ja mega offensichtlich. Fuck. I could talk all night, but yeah. Ja, oh, ich könnte mich die ganze Zeit unterhalten. Tschüss. Gracias por todo. See ya, my dudes. You gonna swing by, Finn? Of course, sweetie. I'm always swinging. Cool. Buenas noches, Sean. Loving on the hair. Miau. Wenn wir doch mit Daniel mitgegangen. Oh mein Gott, diese Haare, Alter. Wenn wir doch mitgegangen. Es ist so furchtbar. Es wird immer schlimmer, das gibt's euch nicht. Ja. Oh ja, gut, dass du sagst, immer schlimmer. Wir sind schon wieder bei 42 Minuten nach, wie die Zeit vergeht, Gott, wenn man Dank. Spaß hat. Ja, Gott sei Dank. So, dann war's das jetzt mal wieder für heute. Ne? Wir haben wieder viele schöne Szenen gehabt. So, war richtig toll. Und dankeschön fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ciao. Tschüss.